Hallo und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich habe euch ein super leckeres Rezept vorbereitet und zwar Quinoa Granola oder wie man altmodisch sagen würde, einfach nur Quinoa Müsli. Und ich hoffe, das Video gefällt euch, dann freue ich mich über einen Daumen nach oben. Und wer neu auf meinem Kanal ist, kann es gern kostenlos abonnieren und vergiss nicht die Glocke anzuklicken, dann verpasst ihr keine neuen Videos von mir.